Deutschlands größte Wurmfarm präsentiert den Kompostwurm, der König des Komposthaufens. Die fleißigen Tierchen machen aus Kompost wertvollen Wurmhumus. Wurmhumus ist ein hervorragender natürlicher Dünger mit vielen Mikroorganismen, die das Wachstum deiner Pflanzen stark begünstigen. Ein netter Nebeneffekt, dein Komposthaufen schrumpft ein ganzes Stück schneller. Einmal ausgesetzt ziehen die Würmer in deinen Komposthaufen ein, vermehren sich dort und produzieren fortwährend exzellenten Dünger für deinen Garten. Kompostwürmer von Super Wurm, so gärtnert man heute natürlich. Überzeuge dich selbst!